zweite Punkt, da hat man es UL, das d'Union des Entreprises luxembourgeois, der hat eng Entrevue mam Ministère der Energie mam Claude Turmes, dat war 30. September, do ass den Energie an Klimaplangang fir d Periode 2021-2030. De Plan den definiiert Ziel vu Lützeburg fir CO2-Emissionen kann aufsetzen, weil de kann man am Bereich den erneuerbaren Energien an noch fähig d'Effikazité energetik von den Gebäude kann an Glut setzen. Der Plan steht natürlich an engem internationalen Kontext. Das ist Accord de Paris, den das adaptiert gegen den 12. Dezember 2015. Da geht es darum, für die Erwärmung unter denen 2 Grad Celsius zu halten, und versichern da auf 1,5 zu kommen. Lo ist es so, dass die Mesuren, die verschiedenen Etatmembern locher geholt haben, oder voilà, das sind alle Objektive, die gehen einfach nicht durch, auf die Ziele zu kommen. Und dafür müssen die verschiedenen Etatmembern ihr Objektiv einfach nur Uhren revidieren. Das muss ich dann nationalen Plan machen. Da gehen dann von 3 große Ziele. Das ist als für CO2-Emissionen für die 50 bis 55% à l'horizon 2030 raufzusetzen par rapport zu 2005. Und Ziel, das große Ziel ist dann für auf 0 Emissionen zu kommen am Jahr 2050. Das ist schon gewisse Pisten an dem Plan National opgefauert, dat missen am Fangel als Effikazité energetik vun de Gebäier muss man opsetzen, man muss Erfahrung machen am Bereich vun den erneuerbaren Energien. Der Minister Claude Turmes hat bei der Entrevue vom 30. September hat annoncéiert, dass Lützeburg dat einzig Land neben Italien nach Asfährt kein CO2-Steuer holt. Und das ist méi wie probabel ist, dass das von enker könnt. Das heißt, dass eng Steuer gefauert gëtt, dat hicht der gëtt Masut a Gas gëtt dann besteuert. Dann soll à l'horizon 2030 soll Lützeburg vun de Vierderreiter sinn am Niveau vun der Elektromobilitéit. 2 Ziel aus wie gesot den Energieverbrech vun den Gebäier um 44% raufzusetzen, auch à l'horizon 2030 par rapport zu 2007 geguckt. Da sind die Pisten, die an dem nationalen Plan abgefordert sind, als ein Käier null Energiekonsumation zu haben bei den Gebäier. Soll Louis aus dem Masut und aus dem Gas rausklammen, höchstwahrscheinlich dann op elektrisch rübergehen, weil auch mehr ein ambitiöse Kader bei der energetischen Renovation, und zwar mehr auf Geothermie dann gesagt gehen. Die Annoncen, die der Minister Claude Turmes bei der Entrevue gemacht hat, das gesagt, könnte eine Revision von der Direktive Performance Energetik Debatte immer, muss ich gucken, was dabei rauskommt. Hat geschwärzt am Residentielle von einem Label A+, wo ich nochmal gucken, was das so sind, wesentlich assistiert nach nicht. Das ein großes Potenzial am Bereich von der Renovation Energetik für Energie anzuspuren. Do muss etwas geschehen, alles was Neubau ist. Da sind wir zu Lützburg nicht schlecht. Wir sind 2015 niedrig Energiehaus, wir sind 2017 Passivhaus. Also eine Renovation Energetik für ihn am meisten kann machen. Nur doch geschwert für die Obligation, die heute schon besteht für die Großbetriebe, wohl verstanden, nicht für PME. Von dem Audit Energetik für die zu verstärken. Da muss mir aufpassen, dass du PME aber nicht werden betroffen sind. Nicht geschwärzt von dem Contracting Energetik, du planen nicht, finanzieren, bauen nicht an, exportieren nicht die Installation, und ich muss da noch die Version von der Energie garantieren. Da muss ich noch Diskussionen feiern, inwiefern wir zuletzt fit sind, für das zu machen, dass man der Turm ist auch verstanden, dass man den Marché abmachen für die Großbetriebe. Das von einem Masut-Ersatzprogramm geschwert gehen, natürlich für die Schulden, die heute am Masut funktionieren, für die durch Gasschulden oder durch elektrische Schulden zu ersetzen. Drittes Ziel, das sind die erneuerbaren Energien. Da soll ein Undeel von den erneuerbaren Energien, die soll abgesät gehen,
23 bis 25%. Hautleimer Dopping to vun die 6-7%. Just aus der wat Relation man do stehen, da soll man jo, dat dat gros Ziel fir en Käier op die 100% erneuerbar Energien ze kommen. Wie soll dat ich gehen wat am Plan national soll méi an Wandkräft investiert gin 2019 als Lo Kompagne laiert gin Niveau vun der Photovoltaik, da sind noch Deinspeise Tarifer an Lot gesät gin deden fir wannech an Photovoltaik investieren soll auch verbessert gin sich necker verbessert gin de Regime deet ket Lomenke op Kléechkoll an dann ganz gehät das Leiit an investieren, da muss den verbessert gin. Wat da lo besse fehlt an dem Energie an der Klimaplan dat sinn die nach die ganz konkret mesureuren wéi ech lob die Einzelzieler do kommen. Mir gin lo nächsten Dünsten ass dat gi mir als Föderation gesagt summmer schon Metien enke bei den Minister Turmes do soll dann den Herr Turmes noch mat an Diespruch die sollen es dann do enke die konkret mesureuren präsentieren. Voilà.